Drache Yung Ein furchterregender Drache bewachte den Schatz. Zauberer Der Zauberer wirkte einen mächtigen Zauber. Einhorn Unicorn Die Einhornhörner funkelten im Sonnenlicht. Unicorn의 불이 햇빛에 반짝인다. Fee Yung Eine kleine Fee erfüllte einen Wunsch. 작은 요정이 소원을 이루어준다. Bob 성 Die Burg ragte hoch auf dem Hügel. Somi 높은 언덕에 자리한다. Zauber Masul Die Zaubertrank verwandelte Frosch in Prinzen. Ma술 주사위로 개들을 왕자로 바꾸었다. Verzaubert 마법에 걸린 Der Wald war mit mystischen Kreaturen verzaubert. 숲에는 신비로운 생물들이 있었다. Rita Ge사 Der tapfere Ritter rettete die Prinzessin. 용감한 기사가 공주를 구현했다. Zauberstab Ziphan Der zauberer bedelte mit seinem Zauberstab, um Funken zu erzeugen. 마법사가 지팡이를 저으며 불꽃을 뿜었다. Trank 주사위 Der blubbande Trank hatte ein geheimnisvolles Leuchten. Begräu Yoga Der troll liebte unter der Brücke. Yoga Saubar Sie sprach einen Zauber aus, um die Tür zu entriegeln. Wald Der magische Wald war voller Geheimnisse. 마법적 숲'n 비밀로 가득 차 있었다. Uga Gäu Der Uga bewachtte die versteckte Hühle. Gäuble Abenteuer Moher Ihre Suche war ein aufregendes Abenteuer. Gäuble Märchen Die Kinder liebten es, Märchen zu hören. Kobold Der Bussartige Kobold spielte Streichhe. Soche Sie machten sich auf eine gefährliche Suche. Sie machten sich auf eine gefährliche Suche. Prinzessin Die Prinzessin trug ein wunderschönes Kleid. Die Prinzessin trug ein wunderschönes Kleid. Die Prinzessin trug ein kostbare Edelsteine. Die Kristallkugel enthüllte die Zukunft. Teppich Sie flogen auf einem Teppich. Waldkreaturen Waldkreaturen beobachteten aus den Schatten. Spiegel Der Spiegel sprach die Wahrheit. Spiegel Spiegel